Pünktchen steht auf der Leiter und malt gerade die Wand an. Die Wand wird blau, die Katze Braunchen klaut gerade etwas, was sie nicht sieht. Die Leiter ist natürlich schwarz und die Wand wird ja blau. Natürlich. Und sie heißt Pünktchen. Das Mädchen heißt Pünktchen. Die Katze heißt Braunchen. Die Augen sind von der Katze blau und die Nase von der Katze ist, ist, ist rosa. Steht hier. Pünktchen ist die Beste, macht Alice da draus. Pünktchen ist die Beste, hier macht Alice da draus. Die Gubi, jo. Pünktchen steht nämlich auf der Leiter, weil sie gerade neu einziehen. Sie hat gerade den Boden gestreicht und jetzt macht sie die Wände. Mami, fertig!